It looks like it's kind of drizzly, up to a quarter of an inch, maybe the next each day. Right. Mein Handy habe ich hier in der Tasche. Okay, dann können wir ja los. Wir gehen hier unten lang. Ja, mein Ticker wird dann aber nass. Ja, das stimmt, ein bisschen. Wir gehen weiter runter. Na, Mama. Also ich bin schon. Wenn du noch 1 Meter hinter gehst, knallst du auf einen Grill. Wenn du herkommen willst, komm doch. Ich hab Pistolen. Nee, okay, wir gehen zusammen. Na dann los. Ich glaube, das ist ein Büffel, ein Rind oder ein Bison.
So, mein Spatz, wo gehen wir denn hin? Zur größten Fichte der Erde. Zur größten Und es regnet gerade. Doll oder nur ein bisschen? Ja, Nee. ja, ein bisschen doll.